ihr seid 75. 75? Das kann ich ja vergessen.
Was? Ja, das ist sowieso. Aber noch ein Baujahr üben. Ja, wir sind hier mit geschätzt 500 Oldtimer-Traktoren und kleinen Röhlingen auf Teil. Die kennt mir heute da. Die ist voll drin. Voll drin. Und der ist, Da muss man vorher brauchen. der ist interessant. Ja. Jetzt muss ich nur da nachlaufen, der hockt da hinten. Ja,